Okay, Freunde, servus. Wir starten durch bei Alan Wake, dem Psycho-Horror-Thriller oder Survival-Horror. Auf jeden Fall starten wir ein neues Spiel. Okay, der Schwierigkeitsgrad. Ich dät mal sagen, diesmal mag ich leiden. Deswegen nimm ich den Albtraum. Stephen King schrieb einmal: „Albträume existieren außerhalb der Logik. Es bringt wenig, sie erklären zu wollen. Sie sind die Antithese der Poesie der Angst. In Horrorgeschichten fragt das Opfer ständig nach dem Warum. Aber es gibt keine Erklärung und es sollte auch keine geben. Das ungelöste Geheimnis verfolgt uns am längsten und ist das, woran wir uns schließlich erinnern. Mein Name ist Alan Wake. Ich bin Schriftsteller.“ Ich hatte schon immer eine rege Fantasie. Aber dieser Traum hat mich aus der Bahn geworfen. Er war wild und düster und sogar für mich ziemlich verrückt. Ja, es begann mit einem Traum. Für einen Albtraum typisch war ich zu spät dran und musste dringend mein Ziel erreichen, einen Leuchtturm. Es gab wichtige Gründe, an die ich mich nicht erinnere. Um dorthin zu kommen, fuhr ich auf der Küstenstraße zu schnell. Ich hatte den Anhalter zu spät gesehen. Er war tot. Ich war überzeugt, dass ich im Gefängnis landen und Alice nie wiedersehen würde. Plötzlich war seine Leiche weg. Ich stand noch unter Schock und konnte mich kaum auf den Beinen halten. Jawohl, da sind wir jetzt. Als Schriftsteller Alan Wake. Sehen Sie zum Scheinwerfer auf. Steuerung umkehren. Nein. Und scheinbar hab ich einen Tramper zusammengefahren. Allerdings ist die Leiche fort. Vielleicht war er doch nicht so tot. Auf Umschalt kann ich rennen, ja gut. Was haben wir da? Meine Bestseller, die flackern auf der Straße rum. Ja, was sagt er denn? Wo muss ich hin? Ja, und? Ich musste zum Leuchtturm. Etwas Wichtiges wartete dort auf mich. Tatsächlich? Beim Leuchtturm? Ja gut, gehen wir mal. Rain Cove Point. Okay, was haben wir da? Ja gut, da hinten ist der Leuchtturm. Hiking Trail. Zum Lighthouse, ja gut. Und da haben wir Brück. Welcome to Night Springs. Die Brücke war eingestürzt. Ich musste einen anderen Weg zum Leuchtturm finden. Natürlich ist die kaputt, weil sonst kannt ich umrennen. Ja gut, ich muss da hinten. Ich werde dazu gezwungen. Was haben wir denn da? Missing. Bin ich das? Nicht, oder? Mich vermisst keine Sau. Ja, mein Bestseller. Oh, ist das der Tramper? Halten Sie sich für Gott? So mal. Glauben Sie, dass Sie sich Die Rache des Trampers. Schnell weg da. Oh, komm ich da runter? Wobei. Ab in den Tod. Fokussieren. Ohne Ihren Lektor stünde doch kein einziger lesbarer Satz in Ihren Büchern. Sie werden nie wieder eine Ihrer miesen Geschichten veröffentlichen. Ich befördere Sie ins Grab. Ihre Geschichten sind nicht besonders gut. Ja, is ja gut, mein Gott. Ein enttäuschter Fan. Man kann's ja net jedem recht mache, oder? Mehr haben Sie nicht drauf. Sehen Sie mich an. Wo is doch der Kontrollpunkt? Auf Leer kann ich springe. Sie haben den Termin verpasst! Mist. Angriffe ausweichen auf Umschalt und Steuerung. War das richtig? Gut gemacht. Noch einmal. Ja, Alter, juck mich. Au. Au, bin gleich tot. Alter. Der Albtraum beginnt. Das war's. Ich erkannte, dass er eine Figur aus der Geschichte war, an der ich gearbeitet hatte. Ja gut, weiter geht's. Wow, was hammer do? Muss a bissel die Umgebung aa anschauen, oder? Wenn mer schon mal do sind. Wie fühlt es sich an, durch die eigene Schöpfung umzukommen? Oh. Gottes Willen. Jetzt bin ich wieder besser. Der enttäuschte Fan. Oder aufgeben? Scheinbar net. Alter, lauf. Ja, wer is denn das da? Kumpel, geh mir aus dem Weg. Ich bin in Eile. Wo is er da? Da eine. Oh nein! Stopp! Nein! Nein! Verflucht, stirb! Nein! Nein! Ich saß fest. Es gab kein Entkommen. Ja, der mi Sung hat ihn massakriert. Sterben Sie, sterben Sie, sterben Sie. Nein. Sterben Sie, sterben Sie. Ich mag noch net. Jetzt später. Ja, was tu ich jetzt? Da is sie. Da is zu. Was sagt er? Zum Leuchtturm gehen. Oh. Die Hütte war eine Todesfalle. Ich musste raus. Musste raus. Gute Idee. Ja, da is er zu, Mann. Wo sagt er jetzt? Vorne aussehen. Nein. Ja, da aussehen. Sag sie gleich. Jetzt, wo ich schon halber tot bin. Sie sind verletzt. Sie sollten ins Licht gehen. Nur dort sind Sie sicher. Begeben Sie sich in Sicherheit. Aha, da kann ich mich heilen. Gut gemacht. Ich muss Ihnen etwas Wichtiges erzählen. Es lautet so. Denn er wusste nicht, dass unter dem See, den er Heimat nannte, ein tieferer, dunklerer Ozean liegt, grün, wo die Wellen wilder und doch ruhiger wegen. Seine Häfen habe ich gesehen. Seine Häfen habe ich gesehen. Verstehen Sie? Nein. Zum Licht. Ich bin in Ihrem Traum, um Ihnen etwas beizubringen. Die Dunkelheit ist gefährlich. Noch schläft sie. Wenn sie spürt, dass Sie kommen, wird sie erwachen. Es ist wenig Zeit. Ich kann Ihnen nur das Wichtigste zeigen. Er möcht mir was zeigen. Da bin ich mal gespannt. Der Anhalter wird jetzt vom Dunkel kontrolliert. Man kann ihn nicht verletzen. Die Dunkelheit schützt ihn vor jeglichem Schaden. Nur Licht kann die Dunkelheit vertreiben und ihn wieder verwundbar machen. Hier, die Lampe. Eine Taschenlampe, jetzt los, ja. Die heilige Lampe. Richten Sie die Taschenlampe auf ihn und vertreiben Sie die Dunkelheit. Pass auf, mit rechtem Mausklick verstärken. Mein Gott, schun a. Gut gemacht. Jetzt wird er nicht mehr von der Dunkelheit geschützt, aber sie ist noch in ihm, sie steuert ihn. Er kann nicht gerettet werden, er ist eine Bedrohung, er ist Ihr Feind. Ja, is ja gut. Nehmen Sie die Waffe. Ein Revolver. Knall ihn ab. Damit da Ruh is. Sehr gut. Vergessen Sie nicht, was Sie gelernt haben. Das ist alles. Ich gebe Ihnen jetzt Ihren Traum zurück. In dem Albtraum übernahm eine furchtbare Dunkelheit die Welt. Der Leuchtturm war der letzte sichere Ort auf Erden. Ja, dann tät ich mal sagen, gehen wir zum Leuchtturm. Limit erreicht. Was haben wir denn? 42 Schuss. Ja, wer ist das da? Alter, geh weg da. Ich hab die heilige Lampe. Und einen Revolver. Das hat er davon. Da drüben ist der Leuchtturm. Das war's dann. Wer? Der ist fort, aber der da. Alter, lauf! Jetzt hab ich keine Batterie mehr. Scheiße. Brauch Duracell-Batterien. Jetzt hab ich eine Leuchtkugelpistole. Aha. Die Moni ist für größere Gegnermengen. Sie sind tot, so wie ich. Was, echt? Feuer frei. Oh. Ja gut, die hab ich umrasiert. Ja, da ist der nächste. Da bin ich fort. Ich hab keine Batterie mehr. Damit kann ich ewig weitermachen. Damit macht er ewig weiter. Ja gut. Dann hau ich ab. Oh, Vorsicht, es hagelt. Um Gottes Willen. Oh, Scheiße, ich kann nimmer. Schau hin. Außer Puste. Lauf, Alan. Oh. Schaut aber nicht gut aus. Ja, ich kann nimmer. Er ist fix und fertig. Aber ich bin drinnen.